Es muss nicht entweder oder sein. Manchmal kann man auch alles haben. Windows und Linux, das Beste aus beiden Welten, kann man auf einem Computer installieren, sodass beide Betriebssysteme die Hardware optimal nutzen können. Vielleicht programmierst du lieber und arbeitest du lieber mit Linux, aber spielst und kommunizierst mit Windows? In diesem Video zeige ich, wie man beide Systeme durch ein Dual Boot verheiratet. Achtung, wer sich darauf einlässt, sollte seine Daten sichern und damit rechnen, dass auch etwas schiefgehen kann. Idealerweise installiert man die Betriebssysteme auf unterschiedlichen Festplatten. Das wäre die sauberste Lösung. Es geht aber auch mit einer Festplatte. Ihr müsst mit Windows anfangen. Dort müsst ihr den Schnellstart deaktivieren, weil es sonst beim Booten zu Konflikten mit dem Grub Manager von Linux kommen kann. Drückt dazu die Windows- und die R-Taste gleichzeitig und gebt powerconfig.cpl ein. Dort geht ihr auf Auswählen, was beim Drücken von Netzschaltern geschehen soll und klickt auf Einige Einstellungen sind momentan nicht verfügbar. Entfernt jetzt das Häkchen bei Schnellstart aktivieren, speichert eure neuen Einstellungen und fahrt den Computer herunter. Nun könnt ihr das Linux eurer Wahl vom USB-Stick aus booten. Eventuell müsst ihr bei eurem Computer die Secure Boot-Einstellungen im BIOS deaktivieren. Dazu drückt ihr beim Hochfahren des PCs auf die F8, F10, F12 oder die Escape- oder Delete-Taste. Je nachdem, welcher Computer es ist, kommt ihr so ins BIOS. Dort sucht ihr dann die Option Secure Boot deaktivieren aus. Anschließend könnt ihr speichern und neu starten. Auch beim erneuten Start müsst ihr eine Taste bearbeiten, zum Beispiel die Escape oder die F6-Taste. Dann kommt ihr ins Boot-Verzeichnis und könnt den USB-Stick auswählen, auf dem euer Linux ist. Auf meinem Stick hier habe ich mit Ventoy mehrere Wahlmöglichkeiten und kann auch unterschiedliche Linux-Versionen ausprobieren, bevor ich mich für eine entscheide. Wenn Linux startet, könnt ihr direkt die Installationsoption auswählen oder es erst einmal ausprobieren. Wenn ihr die Installation wählt, folgt ihr den Anweisungen und stellt alles so ein, wie ihr es braucht. Bei der Wahl der Festplatte nun müsst ihr aufpassen. Einige Linux-Distributionen haben eine explizite Option Linux neben Windows installieren. So ist es zum Beispiel bei Ubuntu oder bei Linux Mint. Bei anderen Distros müsst ihr die Partition selbst bestimmen. Hier bei Kubuntu beispielsweise wählt ihr die oberste Wahlmöglichkeit und verschiebt bei der Partitionsgrafik den Regler, sodass die Größe der Festplattenzuweisung euren Wünschen entspricht. Vielleicht wollt ihr auf der Windows-Partition ja mehr Platz haben, weil ihr dort Spiele installiert. Oder auf der Linux-Partition, weil ihr plant, dort Filme zu speichern.
Wenn ihr dann auch den späteren Anweisungen der Installation folgt und die Installation erfolgreich abgeschlossen ist, sollte bei einem normalen Start des Computers der grub Manager von Linux erscheinen, wo ihr nun zwischen Linux und Windows auswählen könnt. Und schon habt ihr das Beste aus beiden Welten auf einem System. Einen letzten Hinweis habe ich noch. Manchmal kann es passieren, dass ein Windows-Update die grub Manager beschädigt und der Bootloader von Windows zu Beginn wieder startet. Dann müsst ihr wieder mit dem Linux-Stick eine Reparatur durchführen und ein Programm installieren, das sich Boot Repair nennt. Dazu findet ihr auch im Internet zahlreiche Anleitungen, also falls ihr mal in der Situation seid, verzweifelt nicht, es gibt Lösungen. Und nun viel Spaß mit eurem Dual Boot, danke fürs Reinschauen, bis zum nächsten Mal und ciao.